Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zur nächsten Folge Minecraft. Wir sind ja da gerade momentan bestens unsere wunderschöne Mine machen. Also wunderschön, ja, lassen wir mal so stehen. Und zwar sind wir gerade mal eure Löcher am Zustopfen, was noch unbedingt wichtig wäre. Jetzt habe ich, glaube ich, meinen ganzen Bruchstein oben verräumt. Und dann würde ich unbedingt gerne so eine riesen Lavalampe machen eigentlich. Also eine Lampe aus Lava. Für das bräuchte ich aber wirklich noch mal ein bisschen Bruchstein, dass wir das alles schon mal können vorbereiten können. Soll ich mal bei den Hühnchen noch Hoi sagen? Komm, gehen wir mal zu den Hühnchen noch schnell Hoi sagen. Ich sehe, da liegen gerade mega viele Eier umeinander. Salli zusammen! Ich komme euch freilaufende Eier holen. Gerade mal güchseln, ob wir da drin. Ah, da haben wir auch noch eins. Okay, dann rühren wir doch die da gerade mal schnell. Nice, okay, eins ist rausgekommen. Zwei sind rausgekommen. Heute haben wir Glück. Heute haben wir aber Glück. So, dann haben wir da noch Weizen, mit dem wir euch alle füttern können. Ich brauche, glaube ich, ein bisschen mehr. So, haben wir alle gefüttert? Wir haben fast alle gefüttert. Unsere Hühnli-Farm wird langsam richtig. So, la. Können wir da noch irgendetwas? Nicht, okay. Dann wäre das schon mal wieder gewesen. Dann danke euch vielmals. Dann wünsche ich euch wieder viel Spaß beim Eilegen. Bis dann. So. Also unsere Hühnli-Farm wird langsam richtig geil. Immer mehr und mehr und mehr. Und da müssen wir immer noch die Treppe machen. Nervt mich immer noch. Okay. Dann würde ich mal sagen, dann gehen wir jetzt mal schnell unsere riesige Lavalampe machen. Den ganzen Boden hier oben müssen wir dann sowieso noch abändern. Und zwar wäre das nämlich so, dass ja da würden wir dann oben runterkommen mit unseren Gleisschienen. So, dann würden wir da im Bogen reingehen und runterfahren. Jetzt würde ich da eigentlich gern. Da habe ich einmal schon mal gegen aufgebuddelt, dass ich das genau etwa sehe, wo das ist. Ich muss nochmal schnell, glaube ich, von oben nach oben buddeln, dass das gut kommt. Ja, wir müssen nochmal schnell von oben nach oben buddeln. Dann würde ich dort nämlich so eine riesen Lavalampe reinmachen. Keine Ahnung, warum, ich habe einfach Lust drauf. Ich habe irgendwie das Gefühl, es könnte noch cool aussehen. Darum machen wir das jetzt einfach auch. So, da schnell alles wieder wegnehmen. Machen wir genau so 4 hoch. Ich denke, das wird gerade praktisch gut aussehen. Okay, ah, da kann ich drauf kumpen, hoffe ich. Oder nicht ganz, okay. Komme ich da hin? Jawohl, okay, dann spielt es eigentlich keine Rolle. Und jetzt müssten wir darum herum eigentlich alles noch schnell mit Stein ausfüllen, um das Loch herum. So. Hoffe, wir haben gerade wirklich genug Stein dabei. Aber es sollte eigentlich gut funktionieren. Ja, noch 37, das sollte lange. So, dann machen wir da nämlich den Weg zu. Am besten wäre sogar noch schnell eins gegen hinten gegangen, wenn ich noch eins gegen hinten gehe. Ah Mann, wir müssen noch eins gegen hinten. Wie sieht das denn von oben aus? Bin ich denn ganz hinten? So splangt es vom Platz her nicht. Ja, wir müssen noch eins über. Wir müssen noch schnell eins über. Dann let's go. Das machen wir doch. Das machen wir doch. Und dann muss der da weg schnell so, zack. So. Wir müssen nämlich noch eins gegen hindern, damit dann da auch wirklich Platz hat, um das zu machen. So, da würde ein Glasscheibe noch kommen. Das kommt gut, das kommt gut. Das kommt doch gut. Genau, eigentlich könnten wir. Nein, wir müssen. Da müsste dann runterkommen. Das heisst, da vorne machen wir dann nochmal zu. Das heisst, wir müssten da hinten das anbauen. Okay. Dann müssen wir nachher noch unbedingt schon schauen, dass wir Lava-Eimer besorgen. So. Voilà. Okay. Sieht doch schon mal schmackhaft aus. Jetzt tun wir da aber auch alles nochmal abbauen. Damit da ja wirklich, dass man auch etwas sieht. Das muss ja nachher etwas aussehen. So, weil es da ist, bauen wir jetzt das halt auch mal schnell noch ab. Wenn wir dann sowieso schauen, dass wir dann da alles sonst noch aus Bruchstein machen. Das wäre natürlich am schönsten. Wir müssen sowieso schauen, dass wir dann da alles gegen oben noch mit Bruchstein machen. Genau. Warte, jetzt Kohle und so, komm, das lassen wir jetzt mal alles, das können wir immer noch im Nachhinein wegtun. Und zwar, wir würden ja dann da eine Glasscheibe noch machen. Und dann müsste es aber da nochmal schnell eins sicher gegen oben gehen. So, oder? Schön wäre halt gewesen, hätte jetzt noch einen kleinen Platz rundherum machen, aber durch die Höhle verhindert es das eigentlich ein bisschen, oder? Aber ich denke, wenn wir dann da mit der Schiene oben runterkommen, sieht dann das sicher auch noch schmackhaft aus. Da oben wollte ich sowieso den ganzen Boden dann auch nochmal aus Bruchstein machen. Das bedeutet, da tun wir jetzt einfach mal noch schnell da zu machen. Und dann probieren wir das doch gerade mal schnell aus. Und für das bräuchten wir jetzt ganz sicher mal ein bisschen Lava. Aber wir haben mega viel Lava in der Nähe. Und zwar dort hinten. Das können wir uns ganz kurz schnell schnappen. Eben, solange ich am Bauen bin, lassen wir es noch friedlich. Aber ich glaube, beim nächsten Mal, sobald ich es auf easy stelle, dass ich es nicht mehr umstellen werde, ausser wir haben größere Projekte, die wir würden bauen. Dann würde ich es wahrscheinlich sein lassen. So, dann gehen wir da hinten schon Lava holen. Jetzt müssen wir schon schauen, dass wir noch zu einem Berg säckeln. Sollten wir sicher mal schon irgendetwas Praktisches finden. Irgendwie kann ich nicht mehr rennen. Fragt mich die ganze Zeit, warum ich nicht mehr rennen kann. Liegt das echt am Schild in der Hand? Kann man mit dem Schild in der Hand nicht rennen? Das müsste ich eigentlich mal schon ausprobieren. Ja, ist Tatsache. Mit dem Schild in der Hand kann ich nicht rennen. Alles klar, dann lassen wir das doch mal ganz kurz weg, dass wir ein bisschen zügiger unterwegs sind. Ich hätte jetzt nicht gedacht, dass das Schild wirklich das ausmacht, dass man da nicht mehr kann rennen. Klar, man hat etwas noch in der Nebenhand, das ein bisschen schwerer ist, blöd gesagt. Wir müssen dort über. Die Frage ist, ob ich dort gut Lava wegbekomme. Wir müssen das mal gerade mal schon ausprobieren. Wir brauchen jetzt Lava. Lava. Oder muss ich dann auf den ganzen Berg dort rauf? Das ist jetzt eine gute Frage. Das ist jetzt eine mega gute Frage. Dann hätten wir sogar zu wenig. Dann hätten wir sogar zu wenig, aber das machen wir jetzt doch ganz kurz schnell. Sally! Eugen! Ich glaube, ich muss für das den ganzen rauf, um das wegnehmen. Ich kann nicht einfach da jetzt im Boden das wegnehmen. Mal ausprobieren, ausprobieren. Zum Beispiel bei dieser Kante sieht es aus, als jetzt recht viel. Das könnten wir ja vielleicht wegnehmen, da zum Beispiel auch. Nein, geht nicht. Wir müssen wirklich das Lava von oberst oben holen. Ja moin, da hätten wir lieber das Lava am Boden nicht noch lassen. In der Höhle drinnen, dann wäre das wahrscheinlich ein bisschen einfacher gewesen. Wir bräuchten sowieso 4 Kübel voll. Ich glaube nicht, dass wir das mit dem anbekommen. Wie weit geht denn das noch? Und da kann ich keinen klauen, oder? Nein, da kann ich keinen klauen. Oh. Wenn wir da wirklich noch ein Stückchen gegen rauf schnell. Über den Wolken, über dem Meer. Ja, ich hätte sicher noch einen besseren Ort gefunden, wo ich Lava gefunden hätte. Wieso mache ich mir jetzt schon wieder so eine Mühe? Bei mir ist immer alles so kompliziert und so mühevoll. So, ne? Ich glaube, wir sind zuoberst. So, und jetzt kann ich da einfach Lava klauen. Hä? Nur ein Kübel? Ein Kübel hat das alles da unten veranstaltet. Das kann doch nicht sein. Es sieht aber ganz danach aus. Okay, wir haben leider nur einen Kübel bekommen. Ich dachte, wir bekommen da noch mehr. Okay, wenigstens haben wir die Natur ein bisschen gerettet. Und das verschwindet jetzt alles. Okay, das verschwindet wirklich. Ich hätte nicht gedacht, dass ein Lava-Dings so etwas könnte veranstalten. Ja, moin. Und kann ich da nirgendwo mehr noch Lava klauen? Bitte, bitte. In dem Fall nicht, okay. In dem Fall nicht, okay. Wir brauchen noch mehr Lava für unsere Lavalampen. Wo bekommen wir noch mehr Lava über? Wir müssen wahrscheinlich ganz kurz schnell in eine Höhle rein. He? Ja, moin. Bringen wir schon an. Das bringen wir schon an. Wir können ja schon mal den ersten Teil von unserem Lava machen. Vielleicht lange dann mal noch ein Kübel. Also ich gehe nicht davon aus, aber wir können es mal ausprobieren. Jetzt haben wir wenigstens die Natur ein bisschen befreit von dem Lava-Zeug. So, ausser wir wollen hier in unsere Höhle, die wir komplett durchkundet haben. Da drin hat sie auch noch recht viel Lava gehabt. Aber ich habe eh nur 3 Kübel und wir bräuchten 4. Komm, wir machen das. Wir sind gerade da, wir machen das jetzt schnell. Es geht schnell. Das geht ja schnell. Das geht ja schnell. Das Lava war da hinten unten gewesen. Dass ich das noch auswendig weiss, ja moin. So, oder? So, oder? Come on. Genau, da hat es nämlich Lava gehabt. Aber wie es aussieht, können wir da auch nur ein Lava-Kübel über. Nein, mehr Lava kommt da nicht weg. Okay. Okay. Wir brauchen aber noch mehr Lava. Ich weiß gar nicht, ob man so eine unendliche Lavapfütze noch herstellen kann. Das wäre vielleicht auch noch etwas, dass wir versuchen, so eine unendliche Pfütze herstellen. Nein, da unten. Nein, das geht weg. Ja, moin. Lava ist ja mega schwierig zu beschaffen in dem Fall. Da unten hat es schon mehr, aber soll ich jetzt extra schnell da runter gehen? Soll ich jetzt extra schnell da runter gehen für das? Come on, so. Rein in die Meute, wir können dann mit dem Wasser wieder rauf. Das ist, glaub ich, jetzt ein gutes Meer. Da können wir, glaub ich, die ganze Zeit klauen, oder? Jawohl. Jawohl, okay. Das heisst, wir müssen da ankommen, wenn wir Lava brauchen. Gut zu wissen, gut zu wissen. So, dann können wir uns ja gerade schon mit dem Wasser gegen rauf schwimmen. Und dann gehen wir mal raus und dann schauen wir uns das an. Ich weiss aber, das ist das Einzige, was ich nicht weiss, ob das geht, so eine unendliche Lavapfütze. Man kann ja unendliches Wasser machen, aber ob unendliches Lava geht, das weiss ich halt ehrlich gesagt nicht. Da hätten wir noch mehr Lava, okay. Jetzt habe ich mich schon verlaufen. Juhu, ich habe mich verlaufen. Ja, dann müssen wir von da, ah, da. Habe ich wunderschön ja markiert. So, aber wir haben schon mal ein paar Kübel für unseren Bau. Etwa. So, ne? Ja, jetzt einfach da durch. Genau. Okay. Haben wir den Weg wieder gefunden. Ja, nice. Ja, nice. Braucht mal die letzte Zeit wirklich viel Zeit für die Mine. Aber ich sage mal, es lohnt sich. Wartet mal schnell. Von wo komme ich? Von da oben, oder? Ja. Glaub's und hoff's mal schon. Jawohl, okay. So, da. Dann raus hier. Raus hier. So, da. Und dann huschen wir doch da mal schnell ganz kurz durch. So, da. Bin ich wenigstens schneller unterwegs, als wenn ich das Schild in der Hand habe. Das ist wirklich ein mega Unterschied. Merke ich jetzt grad. Unser Häuschen ist da hinten. Und dann gehen wir grad mal schauen, ob 3 Eimer langen, sonst müssen wir uns dann nochmal einen besorgen gehen. Aber das ist, glaub ich, sowieso das einzige Projekt, wo ich wirklich will Lava brauchen. Aber ich find das halt so cool, so eine riesen Lavalampe. Gefällt mir halt, gefällt mir halt. So. Ja, komm, so schlimm sieht's eigentlich gar nicht aus. Kann man eigentlich noch gelten lassen. So, dann würde ich jetzt sagen, und zwar, wir machen jetzt, jetzt hoffe ich, das funktioniert so. Einmal Lava da an, einmal Lava da an. Und einmal Lava da an. Dann würden wir das da wieder mit so zumachen. Hä? Wieso kommt jetzt das so weit vorne? Habe ich die falschen Löcher gefüllt? Habe ich die falschen Löcher gefüllt? Nein, ich habe doch die 4 gefüllt, oder? Muss ich da einen vielleicht zumachen, weil es sonst nebendurch geht? Müssen wir nochmal Ja moin, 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 ja moin. Wir sind tot. Oh mein Gott! Unser erster Tod in Minecraft. Und ich habe alles verloren. Gehen wir mal schauen, ob es noch irgendetwas für euch hat von unseren Sachen. Gehen wir noch schnell güchseln. Aber ich glaube, das ist alles... So eine Lavalampe ist gefährlich. Oh Mensch! Jetzt haben wir wirklich alles verloren, hä? Ich glaube, da ist wirklich nichts für euch geblieben. Gut, aber es gibt ja nur einen, der da grad im Lava geht tauchen aus Langeweile. Wir sind an vielen Orten nicht gestorben, aber da sterben wir, oder? Unglaublich. Eisen. Holz. Wir brauchen Kübel. Wir brauchen Kübel. Wie mache ich schon wieder Kübel? Kübel, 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 Kübel. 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 Oh, das heisst sogar, wir haben unser ganzes Dings verloren, hä? Unsere Rüstung und alles. Müsste ich alles wieder neu machen. Oh, Jägerli. Und unsere Diamantdings ist auch weg. Ja, stimmt, ich muss zuerst Stöckli machen. So. Eisendings, das da. Diese hier. Diese hier. Dann Eisenhose, Eisenkopf. Nein, die Mantel nicht. Eisenbrust. Diamanthelm? Nein, normaler Helm haben wir. Jetzt fehlen uns noch Schuhe. Okay. Dann nehmen wir mal diese hier alles. Ja. Das wäre alles, was wir brauchen. He? Müssten wir grad mal schauen, weil ich glaube, wir haben jetzt durch das eben leider. Wir haben leider durch das auch. Wir haben, glaub ich, leider durch das auch unser Lava verloren, weil ich habe Lava weggenommen. Und das ist jetzt, glaub ich, da reingefallen. Genau, weil wir müssen da nochmal schon mehr zumachen, weil da hinten geht's gegenüber. Das heisst, ich muss das Loch da hinten noch zumachen, sonst funktioniert das Ganze gar nicht. Aber wahrscheinlich, vielleicht lange sogar ein Kübel Lava. Ich muss aber schnell warten, bis der da fertig ist, mit oben runterkommen. Jetzt brauche ich wieder Stein noch. Stein brauchen wir noch. Sonst funktioniert das Ganze nicht. Ja moin, nein, wir sind einfach gestorben. Oh mein Gott. Und dann noch so ein, wir haben also wirklich ein wunderschönes Lavabad haben wir genommen. Ich habe die ganze Zeit gehofft, dass wir unten rauskommen irgendwie, aber es hat doch nicht so ganz wollen. Lava immer noch da. Komm, abhauen. Genau, weil jetzt? Genau. Sohle. Komm, wir gehen jetzt grad mal schnell ausprobieren. Ich kann ja noch Scheiben, ne? Wir probieren da grad mal schnell zumachen. Gehen wir noch schnell unsere Scheiben holen und probieren da zumachen. Und dann haben wir das Projekt eigentlich plus minus abgeschlossen, aber es fehlen noch so Kleinigkeiten. Jetzt brauchen wir die Mine sowieso grad. Es ist grad gut, dass wir die brauchen und mit unserem ganzen Feld müssen wir noch machen. Es ist grad gut, dass wir noch gestorben sind. Also, weil durch das wir gestorben sind, ist nicht gut, sondern wir brauchen jetzt leider... Kann ich aus dem Glas das Glas noch machen, oder? Ich nehme es mal mit. Kann ich jetzt durch das Glas noch das Glas machen? Keine Ahnung, wie das funktioniert. Müssten wir schnell schauen. Glasscheibe, Glasscheibe. Brauchen wir 6 von denen. Ah, okay, und dann kommen wir 16 von denen über. Das heisst, wir müssen eigentlich sowieso da unser Glas rein tun. Ist mega schade, stimmt. Ich habe all meine Level verloren. Jetzt sind wir wieder Level 3. Jetzt sind wir ja wieder Level 3. Ja, nein. Tun wir das da hin? Und das nur wegen so einem dummen Projekt da. Weil ich unbedingt eine Lavalampe in einer Höhle. So, jetzt fehlen uns genau noch 2 Scheiben. Und dann würden wir da runterkommen und dann haben wir da so eine riesen Lavalampe, während wir runterfahren. Ich hab gedacht, das wäre noch eine coole Dekoration. Ja, no. Ja. Coole Dekoration, die uns das Leben gekostet hat. Mühsam, mühsam. Aber das ist ja kein Problem, das holen wir alles wieder auf. Das holen wir doch alles wieder auf. So, 4, das sollte eigentlich gerade lange. Glasscheiben war. So, hä? Gut, 16 Scheiben, das sollte eigentlich lange. Dann machen wir das noch fertig. Und dann schalte ich nachher eigentlich wieder mal auf Easy. Also wir leuchten noch ganz kurz schnell alles aus und dann schalte ich eigentlich noch kurz auf Easy. Zack. So. Ich bin mir gerade am Überlegen, ob ich da einen auch noch soll schon den Stein wegnehmen soll. Und ob wir das auch noch aus Glas machen. Aber dann müsste ich nochmal eins gegen rausbauen, hä? Und das machen wir doch. Das machen wir doch. Wenn wir da schon so eine riesen Lavalampe haben, dann können wir das ja noch schon ein bisschen gemütlicher noch machen. So. Komm. Machen wir noch ein kleines Plätzchen frei, würde ich jetzt sagen. So. So, weil dann können wir da nämlich auch schauen gehen, wenn wir Lust und Zeit haben. So, warte mal, warte mal, warte mal. Ich habe wieder Ideen. Oh Jägeli. Es ist doch halt alles Kohle. Eigentlich müssten wir jetzt da Kohle noch schnell wegnehmen. He? Und ich bin Gottes froh, habe ich gerade mein Obsidian und alles schon verräumt gehabt. Fällt mir gerade so nebenbei ein, bevor wir gestorben sind. Nein, dann würde ich jetzt da wollen freilassen. Jetzt muss ich mir das genau überlegen, wenn ich es machen will. Dann würde ich da freilassen, dann würde ich da eigentlich... Nein, nicht das. Sondern dann würde ich da noch Scheiben so anmachen. Und dann da auch noch eins gegen raus und rundum. Und dann könnten wir da nämlich immer ein bisschen schauen kommen, wenn wir Langeweile haben. Nein, falsch. Wieso geht das jetzt nicht bei dem? Ja moin, ich habe schon wieder nur noch eine Schiebe. Wir brauchen mehr Sieben. Und dann machen wir das so rundum frei. Dann könnten wir uns da wirklich so einen kleinen Weg lassen, wo wir dann da können rundum laufen und ein bisschen schauen. Und den Rest mit Stein ausfüllen. So nämlich. So. Ne, dem nervt. Der Scheibe. Dann würden wir da jetzt eigentlich alles zumachen. Dann haben wir da eine riesige Dekoration drin. Was ich jetzt noch cool finde. Andere bauen wichtige Sachen, ich baue eine riesige Lavalampe. Nein, jetzt zieht es die eben da gegenüber. He? Mühsam. Das heisst, wir machen eins weiter aussen zu. Da, oder? Jupp. Jupp, jupp, jupp. So nämlich. Und jetzt da noch einmal. Nein, aber dann geht die Scheibe da so an. Das sieht nicht schön aus. Sieht nicht schön aus. Wir brauchen jetzt erst mal noch ein paar Scheiben. Ich gehe jetzt grad mal schnell schauen, ob wir da noch ein paar zusammenbekommen. Dann machen wir das jetzt noch schnell fertig. Dann machen wir doch das schnell fertig. So, ich hoffe, mit dem Sand können wir irgendetwas anstellen. Ja, 2 Scheiben, genau 5 Scheiben, das heisst, wir haben zu wenig Sand. Wir haben zu wenig Sand. Sand haben wir, glaub ich, da hinten gehabt. Und da hinten haben wir auch ein bisschen. Das buddeln wir uns jetzt noch schon weg. Ah, ich habe keine Schaufel gemacht, ich nuddle. Ohne Schaufel bringt mir das eh nichts. Ohne Schaufel bringt mir das eh nichts. Das heisst für mich aber, wir machen uns jetzt mal gemütliche Schaufel. Dann müssen wir nochmal Sand formen. Und eine Schaufel nehmen wir doch grad mal gern. So. Dann haben wir jetzt eine Schaufel. Aber wisst ihr was, würde ich sagen? Ich würde sagen, ich bin leider gestorben in dieser Folge. Es tut mir leid, ich bin in Lava schwimmen. Aber, wir bauen uns dafür jetzt eine riesige geile Lavalampe. Ich danke euch vielmals fürs Einschalten. Bis in die nächste Folge. Wir sind der Runde Minecraft mit dem Schweizer. Ciao.